kaufen eine Porsche-Aktie. Das wird schon werden. Das war nicht mein richtig Tipp. gelohnt. Das war nicht mein Tipp. Ich bin aufgesprungen, aber es war nicht mein Tipp. Unsere Ingenieurskünste werden uns schon ein Auto bauen. Davon mal ganz viel. Frag deinen Schwager bitte, liebe Grüße. Ich hätte ein Auto, ob er mir eins bauen kann. Macht er. Der perfekt. Baut sonst Schiffe. Gefühlt ja. Also ein sehr, sehr... Nee, er baut sonst Schiffe. Macht er wirklich? Ja. Wirklich? Ja. Wieso habe ich kein Schiff? Gute, berechtigte Frage, oder? Ich habe jetzt Warum keine hast du Antwort. kein Schiff?